ebenfalls aus Tschechien, Philipp Dortmund. Und aus Australien für euch hier in Dortmund, das ist euer Freestyle Sextett. Habt ihr Bock drauf? Dann ist hier für euch unser DJ Lukas und Basti Wolter beim Louis Freestyle. Beim Freestyle Motocross ist es nur eine Regel. Je mehr ihr abgeht, desto mehr werden euch die Jungs zeigen. Es liegt also in euren Händen, was ihr zu sehen bekommt. Ihr habt es gemerkt, Peter Pilatz war von seinem Glück nicht bei. Dazu eine kleine Anekdote. Hier ist heute Vormittag beim Training sein Motor kaputt gegangen. Das sind alle Spezialteile. Problem ist, er lebt in der Nähe von Prag. Hat seinen Vater losgeschickt, der hat euch alle Geschwindigkeitsrekorde geworden, ist nach Prag gefahren, hat das Ersatzmotorrad geholt, hat es wieder zurückgebracht und deswegen ist Peter jetzt hier seit 10 Minuten sein Ersatzfrei. Dafür schon mal einen dicken Applaus für diesen Einsatz! So, und ich würde sagen, wir fangen mal an mit ein paar Warm-ups drüben. Metro auf seinem E-Bike, One-Handed-Grip, haben wir vorhin schon gesehen. Dann als nächstes Matej aus Tschechien, auch er nochmal mit einem Grip. Wie vorhin Adam Jones und die USA. Wow, der Stripper! So macht Freestyler hier Yoga und Peter Shaolin. Was diejenigen sind, haben wir nicht mitgesprungen. Philipp Dortmund, Helikopter. Davide Rossi, was packt er aus? Indian Secret. So, das war die erste Runde. Wow, Indian Swissblade vom Festival, also mit das Motorrad und Superman überher. Ladyboy. Matej Cezak legt sich bei der Arbeit hin in 10 Metern Höhe. Double Grip Heart Attack, Handstand auf der Sitzbahn von Adam Jones. Und jetzt der Switchblade, also einmal die Beine nach hinten gesprungen und wieder Plan. Und der Philipp Supercat. Schlag auf Schlag geht hier weiter, dann wieder Rossi, Italian Stallion und auch er mit dem Stripper. Also einmal die Brücke machen und das Bein durchstrecken und jetzt Matt Remo mit dem Heart Attack, dem Handstand auf seinem E-Bike. Wow, Indian Superman, oder? Überfläschung von Matej Cezak. Und der Adam auch hier mit dem Supercat, schickt die Beine zur Seite, hier den Schlaghoch. Peter Pilatz, Blindfinger, hält sich nur mit den Füßen, geht das Becken durch. Und nochmal ein Mega-Wurf vom Philipp. Hard Attack auf der Handstand von Davide Rossi. Wie sieht's aus, Dortmund? Seid ihr warm? Dann können wir die nächste Stufe erwerten los. Tsunami! Handstand auf dem Lenker, 10 Meter Höhe, 20 Meter die Sprungdistanz und Metro als einziger mit dem E-Bike unterwegs. Matej Cezak, wow, nochmal einen dicken Grip, liegt hier völlig
Schalthebel runter und der One-Handed Hard Attack vom Philipp. Ja, viele Fachbegriffe hier im Schlag auf Schlag, aber ihr sollt einmal applaudieren, wenn ihr die Deadline vom Lawine. Dortmund, seid ihr noch wach? Der Airplane vom Matt, einhändig, schwebt ja wie Superman über sein Motorrad. Und jetzt auch vom Matt, der Tsunami der Anstand hält den unheimlich lange, wer das Foto nicht schafft, nicht. Der dabei wiederholt, ich will es nicht mehr sehen. Dead Body! Adam Jones, Hamstand rückwärts sozusagen, einmal durch den Lenker Richtung. Und jetzt hier, Peter mit dem Kinky, 9 o'clock. Philipp Hoffmann, was hat der? Wow! Holy crap! Also, auch er völlig getrennt von der Motorrad, eine Sekunde in der Luft. Und dann wieder auch er mit dem Rock Solid, also einmal von der Ende gegriffen und dann durch die Luftraum geschickt. Ich bin schon außer Atem! Habt ihr noch Luft auf der Lunge? So, Freestyle Motocross wäre nichts, wenn man nicht auch kopfüber durch die Luft fliegen könnte. Ich rede vom Backflip. Wer weiß nicht, was Backflip ist? Wer weiß, was Backflip ist? Seid ihr bereit für die Flip-Kombos? Da möchte ich euch alle hören, ihr alle! Jetzt steht die Westfalenhallen Cops im wörtlichen Sinne. Not remote, Backflip, Backflip. Also, Rückwärtsseite und ein Bein über Sitzbankende gesprungen. Peter, lieber Backflip, Rückwärtsseite und steckt einmal über die Lenker, zwischen den Armen durch und er ist ja fast 2 Meter groß. Ja, beweglich muss man sagen, dass Philipp Hoffmann hier mit linker Backflip, also Rückwärtsseite und einmal die Fersen vor dem Lenker zusammengefliegt. Adam Jones, Cordoba Backflip, also die Brücke, die er eben gemacht hat, das beim Rückwärtssalto in 10 Meter Höhe mit einem 100 Kilogramm Schwerwurf. No-Handed Backflip, also keine Hände, keine Zähne, sagt man beim Fahrradfahren, man ist überzieht. No-Handed durch die Luft und der Flip vom Davide Rossi. Wow! Dortmund! Wie gefällt euch Freestyle? Ich habe euch die Regeln erklärt, je mehr ihr uns anfeuert, desto mehr werden wir euch zeigen, dass die verschnaufen Fußball und ihr vergeht immer Luft zu. Ja, Lukas, was sagst du bisher zum Thema Freestyle? Tolle Sache und im Gegensatz zu unserem Fahrrad habt ihr hier in der Westfalenhalle das schreckliche Schicksal, dass wir euch nicht durchlaufen lassen können. Wir machen das jetzt mal folgendermaßen. Wir teilen die Halle Dortmund. Meine Seite von da bis nach da. Basti? Ja, meine Seite von da bis da, also ihr alle. Dortmund, die da drüben auf dem Landbügel, ich weiß, wir sind ein bisschen im Hintertreffen. Wir können die aber gerne haben, denn den brüllen wir jetzt, in welche Richtung auch immer das da drüben ist. Dortmund, gebt mal alles für Louis Freestyle! Jetzt anfangen. Haben wir schon. Ach, das soll ein Applaus gewesen sein? Meine Seite, ich glaube, das kommt jetzt deutlich besser, oder? Jetzt zeigen wir denen da drüben mal, wie ein richtiger Applaus aussieht bei Louis Freestyle. Ich zähle auf 3 und dann rastet ihr komplett aus. 1, 2, 3. So geht nämlich Freestyle. Nachmacher. Meine Seite. Die Lukas-Seite. Einen haben wir noch. Aus allen Rohren nochmal attackieren. Dortmund fürs Freestyle. Und jetzt bitte meine Seite nochmal gezeigt hier. Und scheiß auf meine Seite, deine Seite. Jetzt alle. Also Lukas, ich denke, wir
alle warm, oder? So, wir machen jetzt weiter. Wir haben super Right-Side-Up-Tricks gesehen, Standard-Tricks sozusagen, Backflip-Tricks und jetzt zeigen wir euch die Freestyle-Evolution. Ein Fahrer macht einen Trick vor, Shaolin kommt da wieder Rossi und der nächste soll genau diesen Trick bei einem Backflip machen. Seid ihr bereit für den Shaolin-Backflip? Der kommt von Alan Jones. Wow! Die Creme der Athleten des Freestyle-Motocross. So, das war jetzt ein einzelner Trick. Beim Freestyle Motocross gibt es auch Kombos. Das heißt, wenn zwei Tricks bei einem Sprung gemacht werden. Wir wollen euch jetzt mal eine Flip-Kombo zeigen. Dazu machen jetzt zwei Fahrer Einzeltricks vor und der dritte Fahrer wird das während eines Backflips in einem Sprung machen. Also, wir schauen auf den ersten Fahrer. Adam, fährt an. Heel-Kicker, also die Fersen vom Lenker geklappt. Matt mit dem ähnlichen Superman. Also liegt er über dem Motorrad am Lenker hängen. Und das jetzt als Kombo. Also Heel-Kicker zu Superman. Schaut mal genau hin, was Martin Schieber euch zeigt. Heel-Kicker, Superman, Backflip-Kombo. So, und weil es so schön war von Martin, darf der gleich weitermachen. Und wo uns das Spielchen ein bisschen darf den nächsten Right Side Up, also Standard-Trick vormachen. Der fragt sich nochmal kurz, welcher war das mal? Ja. Die Luft wird dann hier hoch. Also, wir schauen wieder hin. Freestyle Evolution. Martin mit dem Switchblade, also die Beine komplett nach hinten geschoben. Und das jetzt beim Backflip. Und Philipp Dortmund. Switchblade Backflip. Dortmund, wo seid ihr? Und auch von Peter Piener, der hat seinen Trick nach. Wie sieht's aus? Sollen wir noch ein paar liefern? Machen wir natürlich auch. Wir ziehen die Schrauben noch ein bisschen an. Die Jungs haben ja mehr drauf als Kurzzahnbelag, oder? Also, einer macht wieder einen Trick vor. Philipp Rottmann mit dem harten Tag. Also Anzündung in die Griffe in den Handstand gedrückt und das jetzt während eines Backflips. Davide Rossi hat das los zugespielt bekommen. Schaut genau hin. Hard Attack, Indian Seat-Trap Backflip. Ich kann euch nicht hören. Denkt an die Regeln, denkt an die Regeln. So, letzter Durchgang bei unserer Freestyle-Evolution. Schaut genau hin, Mendebo macht den Trick vor. Tsunami! Und das jetzt als Backflip! Wollt ihr noch sehen? Und damit keiner verpasst, machen alle anderen Jungs das vor. Alan Jones, Tsunami Backflip, Martin Schäfer, Tsunami Backflip, Peter Pilar, Tsunami Backflip und Davide Rossi, Tsunami Backflip und Philipp Portmann. Wo seid ihr Dortmund? Ich hab keine Lust mehr, du musst übernehmen, glaube ich. Ich probier's, ist schwierig zwischen den Moppeln. Jetzt kommt die erste Besteigung des Navigations von Lukas. Zweite Besteigung, Standardsteigung. Dortmund, habt ihr noch Luft? Ich sehe das schon einige klatschen. Einfach weitermachen. Immer weiter im Takt. Könnt ihr nicht. Hoffentlich könnt ihr es. Im Takt, im Takt, im Takt. Boah, Lukas, was für ein Aufwand da nach 3 Jahren 20 Mal beim Supercross Dortmund. Super geile Rennen gesehen. Jetzt eine super geile Freestyle-Show. Aber wir sind ja noch gar nicht fertig. Einfach weiter klatschen, Spaß haben, letzte Runde, Finale bei Louis Freestyle! Wir packen jetzt nochmal die Trickspänne aus, ihr kennt die Regel. Je mehr ihr abgeht, desto mehr gehen die Fahrer ab. Wenn der erste Fahrer anfährt, möchte ich euch jetzt alle hören. Alle 10.000 hier, dürft euch ruhig aufstehen, jubeln, schreien, alles ist erlaubt. Mendebo!
mal die Beine hin und her geschwungen, während eines Rückwärtssaltos. Lazy Boy Backflip, richtig auf die Sitzbank. Kopf über in der Luft, was der Tiller, knack, Backflip, unheimlich lange das Bein auch rübergeschwungen über die Sitzbank. Da wieder was zeigt er uns als Big Trick? In die Tsunami Backflip. Ich hoffe, ihr seid nicht eingeschlafen. Hier ist Ringer, du in den Superman raus. Das war super knapp von Philipp Plattmann. Matthew mit meiner Gas, Flip, Underflip, also den Weg und den Backflip kombiniert. Und das gleich auch von Peter Kieler in die andere Richtung. Also alles raus, der hat geholt, der wird jetzt also. Alex Jones war noch wieder raus. Let's go, die Backflip und Backflip. Viel schicker Backflip von Martin und haben nicht lange gehalten. Davide Rossi, Cordoba Backflip von ihm. Und ich weiß, ich nerv euch, aber ich kann euch wirklich nicht filmen. Oh, schade, die Backflip auch vom Philipp Plattmann. 3 Big Tricks zeige euch. 5 Backflip jetzt auch vom Altmeister Backflip, konnte die Red Bull bei der Top 10 Jahren gewinnen. Jetzt hier in Dortmund beim Freestyle. Peter Kieler noch ein mächtiger Tsunami Backflip. Adam Jones kann auch noch einmal den Geld gewinnen und auch er mit dem Flip Backflip. Packt da noch einen auf. Was hätte ich gesagt? Dicker, du willst noch mal. Wer von euch liebt den Glück? Lasst mir was hören. Die Backflip von Davide Rossi. Turn-Down-Flip von Philipp Plattmann. Wow, und ich denke, die Jungs haben jetzt hier richtig was abgefordert. Habt keine Kraft mehr, aber ich denke, ihr wollt noch was sehen, oder? Hier da drüben wollt ihr noch was sehen. Hier jetzt bald, danke, lasst noch was hören für Freestyle. Und auch hier, oder? Johann Kammermänner, lasst ihr auch noch mal was hören. Werdet uns ganz laut. Die Jungs zeigen euch jetzt nochmal als Abschluss, letzter Sprung heute Abend, den Train. Für die, die es nicht kennen, Train heißt übersetzen. Wir seid fahren nicht zusammen. Euer Applaus nochmal für unsere Freestyler, Red Lebo, Peter Kieler, Alex Jones, Martin Schäfer, Davide Rossi und Philipp Plattmann. Vielen Dank, das war das Louis Freestyle hier bei Supercross Dortmund. Aber hört mal zu, ich glaube, das Idioten Comeback aus der Supercross können wir so nicht beenden. Da sind die Jungs, applaudiert nochmal und ich denke, wir sind ganz laut, dann gibt es noch eine Zugabe. Deswegen rastet nochmal aus. Hey guys, you want to do one more train for the crowd? Also die Jungs haben Helme auf, ich hab die gefragt, ob sie noch einen machen können. Die müssen euch hören, die seid ihr nochmal, alle zusammen. Die da drüben, alle zusammen. Und jetzt die ganze Halle. Ich denke, das haben die gehört. Also wirklich allerletzter Sprung. Ein Train und ich weiß gar nicht, wie die da jetzt noch einen draufsetzen wollen. Lasst euch überraschen, ich bin mir sicher, sie finden eine Lösung. Am besten steht ihr alle mal auf, Dortmund auf euren Plätzen. Dann könnt ihr frei atmen, richtig Krach machen. Lasst uns